48-15. Il bénit Joseph et dit que le Dieu en présence duquel ont marché mes pères, Abraham et Isaac, que le Dieu qui m'a conduit depuis que j'existe jusqu'à ce jour. Amen. Amen. Jakob war ein alter Mann. Jakob Und er bekannte, dass der Gott meiner Vorväter mein Hirte gewesen ist. Wisst ihr, wenn man jung ist und die vielen Jahre vor einem hat, dann denkt man, oh, ist das eine lange Zeit. Aber auf einmal ist man über 70 wie ich und denkt, wo sind nur die Jahre gegangen? Alles ist so schnell vergangen. Und wenn ich das sehe an meinen Kindern, sie sind erwachsen, haben eigene Kinder, dann schaue ich meine Enkelkinder an. Und ich bin reich gesegnet, ich habe 11 Enkelkinder. Und diese 11 Enkelkinder, die erhalten mich jung. Und manchmal, wenn ich mit ihnen spreche, dann sagen sie zu mir, Opa, das verstehst du nicht. Und dann merke ich, ich bin doch älter geworden. Aber ich habe große Freude an meiner Familie, an meinen Enkelkindern. Und ich kann heute mit meinem Alter sagen, es ist wahr, ich habe das erlebt. Gott ist ein Leben lang mein Hirte gewesen. Amen. Amen. Als ich geboren wurde, da war in Deutschland Krieg. Ich bin 1941 geboren, mitten im Krieg. Und als ich so auf die Welt kam, da war ich so klein, dass der Arzt sagte, der junge Bursche wird sowieso nicht überleben. Der Arzt wollte den kleinen Kerl nicht meiner Mutter zeigen. Denn er sagte, der wird sowieso sterben, es ist besser, sie sieht ihn gar nicht. Aber meine Mutter war eine sehr mutige Frau. Die hat zum Arzt gesagt, Herr Doktor, wenn der Junge stirbt, dann nehme ich ihn lieber nach Hause, der soll aber zu Hause sterben. Und so hat sie mich nach Hause genommen und ihr seht, ich lebe immer noch. Amen. Sehr, sehr negative Eindrücke habe ich natürlich von meiner Kindheit. Der Krieg war da, wir haben gehungert und meine Mutter floh dann 1946. Meine Mutter floh dann 1946 mit uns Kindern aus Pommern, das ist im Osten, hier nach Deutschland. Wir kamen dann für 2 Jahre auf die Insel Sylt, in ein Lager. Dort war es sehr kalt und wir haben gehungert und gefroren. Wenn wir als Kinder auf der Straße dort unterwegs waren und sahen ein Stück Brot, dann haben wir gekämpft. Und so war das eine sehr schwere Zeit.
Wir kamen dann 1948 ins schöne Schwabenland. Aber das war auch schwierig. Weil hier im Schwabenland früher die Leute sagten, wenn man ihre Sprache nicht sprach, nämlich Schwäbisch, dann wollte man was Besseres sein. So haben wir uns als Kinder bemüht, sehr schnell Schwäbisch zu lernen. Also ich kann Schwäbisch schwätzen. Ich bin dann aufgewachsen hier in Blitzhausen, nicht weit weg von Reutlingen. Und bei uns war es so, meine Eltern haben Hochdeutsch gesprochen. Und meine Großmutter hat Plattdeutsch gesprochen, einen norddeutschen Dialekt. Und auf der Straße haben wir Schwäbisch gesprochen. So bin ich aufgewachsen dort, durfte einen Beruf lernen und noch einen zweiten Beruf. Und ich kam mit 15 Jahren zum Glauben an Jesus Christus. Meine geistliche Heimatgemeinde ist die Volksmission in Betzingen hier. Als ich 20 Jahre alt war und Gottes Ruf kam in mein Leben, bin ich zur Bibelschule gegangen zum Studium. Ich bin mit großer Freude gegangen, aber meine Eltern, besonders mein Vater, war nicht glücklich. Er hat immer gesagt, du hast eine gute berufliche Karriere vor dich, mit viel Geld verdienen und jetzt gehst du und studierst. Und als ich mein Elternhaus verließ, dann hat er zu mir gesagt, du gehst gegen meinen Willen, du brauchst nicht mehr wiederkommen. Ich weiß noch, das erste Weihnachtsfest war ich bei einem Freund in Österreich und ich dachte an meine Geschwister, wir waren insgesamt 6 zusammen. Ich hatte eine Woche dort zu sprechen und ich muss sagen, nach den Gottesdiensten, vor den Gottesdiensten saß ich in meinem Zimmer und ich habe geweint. Später hat sich das wieder verändert zum Guten, aber damals war es sehr schwer für mich. Ich war dann in Erzhausen 2 Jahre. Wir haben viel an Bauarbeiten neben dem Studium gemacht, den Leuchterverlag und vieles andere. Wir haben immer neben dem Studium viel gearbeitet. Ich hatte dann das Vorrecht, meine Vikarszeit, so sagt man ja heute, in Hamburg in der größten Pfingstkirche Deutschlands zu machen. Es waren immer so 700, 800 Leute im Gottesdienst. Und wir hatten einen Pastor, groß, stark und würdevoll. Und wir haben dann immer auf Spaß gesagt, und mit eisernem Stabe regiert Vater Rabe, so hieß der Pastor. Wir als angehende Vikare, wir durften dann immer auf den vielen kleinen Stationsgemeinden predigen. Und da kam es durchaus vor, viele Sonntage, jeden Sonntag 3 Gottesdienste. Und dann kamen die Gottesdienste der Woche noch. Es war eine sehr interessante Zeit, man hat viel gelernt und ich bin Gott heute noch dankbar dafür. Ja. Und dann lernte ich meine Frau kennen.
Und das war eine gute Zeit. Aber für meine Frau nicht. Mein Schwiegervater hat gesagt, wenn du den Kerl heiratest, dann schmeiße ich dich raus. Papa ya mama nanga ya mwasi na albaki so na we no mwasi soki obali mobali oyo ngai na kubenga no na ndako. So hat er sie einfach rausgeworfen. Siba bimseki mwasi na ndako. Sie musste ihr Studium abbrechen und vieles andere. Akata kikutu université akora susté. Aber ich hatte einen guten Draht zu meiner Schwiegermutter. Kasi ngai na mama ya mama nanga tuzalaki très bien ensemble. Ich habe später oft gesagt, ich habe die beste Schwiegermutter der Welt. Sie lebt in England. Mama nanga azala très bien en Angleterre. Mama ya mwasi azala très bien en Angleterre. Man sagt ja bei uns, dass es sehr gut funktioniert, wenn die Schwiegermutter weit weg ist. Aber ich kann Ihnen sagen, meine Schwiegermutter lebt in England und wir hatten immer ein sehr, sehr gutes Verhältnis. Und dann sagte sie eines Tages zu mir, wenn du mein Schwiegersohn werden willst, musst du meine Sprache lernen. Gut, ich hatte etwas Englisch gelernt vom Studium, aber das war viel zu wenig. Und was macht man nur, wenn man ein Mädchen liebt und die Schwiegermutter sagt, du musst meine Sprache lernen? Was macht man? Ich war ein gehorsamer Schwiegersohn, denn ich habe das Mädchen geliebt. Und so bin ich dann nach England gegangen und habe dort studiert, auf einer Bibelschule. Wir hatten sehr viel Bibelthemen und natürlich sehr viel Englisch. Und als ich so gut Englisch gelernt hatte, war meine Schwiegermutter noch mehr mit mir zufrieden. So habe ich doch in jungen Jahren dann auch in England viel zu tun gehabt. In der Bibelschule mit Leuten aus Afrika, ach, von überall her waren die dort in England. Mein Weg führte mich dann für einige Jahre nach Osnabrück. Das sagt uns euch wahrscheinlich nichts aus, aber es ist die Stadt, wo der 30-jährige Frieden geschlossen worden ist. Das ist mal lange zurück. 30-jährige Krieg in Deutschland und da wurde der Frieden geschlossen. Okay, si ma après na sisi kinenga na Osnabrück pour na Allemagne ezaki na guerre ya 30 ans. Siko guerre na 30 ans basisa rango na Osnabrück. Wir kamen in eine kleine Gemeinde, etwas über 20 Leute. Tozaki na yaki ezaki ba na église moko ya mokieto ba mo fa 20 personnes. Und nach einigen Jahren da war die Gemeinde verdoppelt. Na ba ne pusani église to kuma ki foade. Und der Bund, der BFP, bat mich dann nach Süddeutschland zu kommen. Denn die haben gesagt, du bist doch aus dem Schwabenland, nimm eine Gemeinde im Schwabenland, da kennst du dich doch aus mit den Leuten. Also wir haben gepackt und sind nach 5 Jahren nach Heilbronn gezogen. Und wisst ihr, als ich die Gemeinde sah, da habe ich einen Schreck bekommen. Wisst ihr warum? Ich sagte später, mein Gott, was soll das? Ich habe 70 Leute, über 70. Und ich musste oft zum Friedhof, um Beerdigungen zu halten. Da habe ich zu Gott gesagt, Herr, wenn das so weitergeht, dann stehe ich eines Tages allein auf der Plattform, alle Leute sind gestorben. Und so haben wir gebetet, dass Gott uns neue Leute schenkt.
Und auf einmal fing die Gemeinde wieder an zu wachsen, viele junge Leute kamen, Ehepaare, und es war großartig. Wir waren dann auf 120 Leute angelangt und dann haben wir ein ganz tolles Gemeindehaus gebaut. Wir konnten dann ein Gemeindehaus bauen mit einem Kirchensaal mit 300 Plätzen. Und ich war ganz überrascht, als wir in den großen Kirchensaal gingen. Da kamen auf einmal die Leute, die kamen. Ich wusste gar nicht, wo die herkamen. Wir hatten in der Zeit sehr viel selber gemacht und die Leute kamen einfach. Leute bekehrten sich, ich habe viele Taufen abgehalten. Und ich sagte, Herr, es geht mir gut. Und dann hatten wir eine Not in Heilbronn, wir hatten dort ein Altersheim. Und dieses Altersheim war unter der Leitung eines Bekannten von mir und der fiel aus. Dann kam der Leiter der Färbe der Mission, ein Freund, und sagte, Hermann, du musst weitermachen. Und ich habe gesagt, ich will nicht. Wir hatten über 3 Jahre in der Gemeinde gebaut, mit Eigenleistung und viel geschafft. Ich war müde. Aber mir ging es wie dem Soldaten, wenn der Order kommt, hat man zu gehorchen, ich muss. Ich kann Ihnen nur sagen, genau wie Jakob, mein Leben war nicht immer ganz oben, wir sagen in Deutsch auf Wolke Nummer 7. Aber er konnte sagen, bei allen Schwierigkeiten, Gott war da. Als ich das Leben des Jakob betrachtete, fiel mir auf, dass der viele Schwierigkeiten hatte, die ich heute auch noch erlebe bei Menschen. Eines seiner großen Probleme war die Schwierigkeit mit seinem Bruder. Er hat ihn ja auch genannt Betrüger, Gauner. Und ich habe so gedacht, wie sieht es manchmal aus in unserer Beziehung zu unseren Nächsten, zu unseren Brüdern und Schwestern, vielleicht zu Hause. Wir waren 6 Kinder. Ich habe festgestellt, dass manchmal familiäre Probleme ganz große Not bereiten. Wisst ihr, in meiner Aufgabe in den 21 Jahren Heilbronn hatte ich noch einen Sonderjob, wie man so sagt. Ich musste alle Leute beerdigen, die zu keiner Kirche gehörten. Und manchmal, wenn ich einen guten Tag hatte, dann hatte ich 3 Beerdigungen hintereinander. Da habe ich viel erlebt. Da konnte es vorkommen, wenn die Beerdigung losging, dass eine Gruppe Menschen mit mir ging in die Kapelle. Nach einer ganzen Zeit kam eine zweite Gruppe rein. Und wenn alles vorbei war, ging eine Gruppe wieder und die zweite kam irgendwann nach. Und ich sagte dann zu ihnen, Leute, hier auf dem Friedhof wird nicht gestritten. Es ist ein Ort des Friedens. Ich habe gesagt, ihr könnt streiten von mir aus auf der anderen Seite der Friedhofsmauer, aber nicht hier.
da hatte doch Familien jahrelang Probleme. Und der Mensch, der gestorben war, war noch nicht einmal im Grab, da gab es schon Streit. Und im Altersheim habe ich oft zu den Leuten gesagt, Leute, gebt nicht mit kalten Händen, wenn ihr tot seid, gebt mit warmen Händen, dann könnt ihr euch mitfreuen. Ich habe viel Zank und Streit in den Familien mitbekommen. Und ich finde, das ist so schade. Wir waren zu Hause 6 Geschwister insgesamt. Wir waren nicht reich, mein Vater hatte alles verloren. Aber wir 6 haben immer zusammengehalten. Wenn jemand etwas gemacht hatte und die Mutter fragte, haben wir nie jemanden verraten. Dann mussten wir alle 6 antreten und haben Schläge bekommen. Aber wir haben so gesagt, es ist besser, wir 6 kriegen Schläge als nur einer. Und so haben wir immer zusammengehalten. Und wenn ich heute hier runterkomme, treffe ich mich mit meinen Geschwistern und es gibt immer viel zu erzählen und viel zu lachen. Ich habe immer gesagt, mir ist der Kontakt und die Liebe meiner Geschwister wichtiger als alles Äußere. Mein Vater, als er starb, hatte ein Haus hinterlassen. Und sein Wille war eigentlich, dass meine Schwester das Haus übernimmt. Und nun war er gestorben und hatte kein Testament gemacht. Bitte, bitte, macht das nicht so. Und meine Mutter hat gesagt, ich weiß nicht, was wird, aber wenn ihr alle euren Anteil haben wollt, dann muss alles verkauft werden. Und ja, dann kriegen wir es hin. Wir haben dann gesagt, Vaters Wille geschehe, obwohl es nicht geschrieben ist, und Mutter soll im Haus bleiben. Wir haben alle unseren Verzicht gegeben auf unser Erbteil. Und der Notar hat dann später zu anderen Leuten gesagt, er hätte in seinem Leben sowas noch nicht erlebt, dass so viele, die zusammenkommen, sich eins sind und sagen, die Schwester soll es haben, Vater wollte das so. Und die haben noch dabei gelacht und sich gefreut, dass sie nichts gekriegt haben. Und wir haben das gerne gemacht und bis heute haben wir alle einen fantastischen Kontakt. Das ist doch viel wichtiger als Geld und Gut. Wir haben einander bis heute geholfen. Selbst mein jüngster Bruder, der ist hier in Reutlingen Professor auf der Fachhochschule, ist der zweite da. Bis heute wir telefonieren. Es ist mein Bruder und nicht der Professor. Was mir noch auffiel, ist bei Jakob, dass er eines Tages, wie man so schön sagt, ins Ausland musste. Er hatte ja so viel Dummheit gemacht, dass er abhauen musste. Da habe ich so nachgedacht, was der wohl so empfand, als der ins Ausland ging. Er musste eine neue Sprache lernen. Neue Gewohnheiten im Essen, im Trinken. Neue Gewohnheiten des Lebens.
Jedes Land hat seine Eigenart. Alikaki achange mpe makambo ya mboka na mboka ezala ndenge mosusu. Kennt ihr das? Boyebi yango ndenge ezali. Ihr lebt hier auch. Bino ndenge ozali ya mboka étranger. Schauen Sie, als ich in England war, merkte ich, die Engländer leben total anders wie wir. Die hatten eine ganz andere Weise des Essens. Abends um 8 da habe ich immer einen Hunger gehabt. Und ich war so glücklich, ich war verlobt. Meine Verlobte hat mir große Esspakete geschickt. Und ich habe mich so schwer getan am Anfang. Aber die Leute, nach Dalmat, das kenne ich von anderen, wenn der sie einlädt und seine Rede gehalten hat, dann gibt es ein fantastisches Essen. Wisst ihr, ich denke, wenn die das sagt, stimmt das. Also habe ich tagsüber relativ wenig gegessen. Also bin ich dahin, musste meine Karte zeigen, kam sonst gar nicht rein. War alles ganz toll. Und dann hat der Ministerpräsident eine Rede gehalten. War alles schön und gut. Und als er schließt, dann sagt er, im Zuge der Sparmaßnahmen in Baden-Württemberg gibt es heute Abend nur Brezeln und frischen Wein. Und als ich dann da hinging, da war alles weg. Ich bin dann zu unseren jungen Leuten gegangen. Wir hatten da eine Arbeit unter jungen Leuten und da gab es damals viel Schmalzbrot und solche Sachen. Es war nach 10 Uhr, ich bin schnell hin, weil ich hoffte, nicht doch was zu kriegen. Und ich komme hin, war alles gegessen. So bin ich spät nach Hause gefahren, hungrig, enttäuscht. Das werde ich nie vergessen mit dem Ministerpräsidenten. Früher habe ich andere Empfänge gehabt, die waren dann schöner. Aber ich kann mir vorstellen, wie der alte Herr sich Gedanken machte, wie wird das sein? Und dann fragt er, ja sag mal, was ist mit dir los? Ja, sagte er dann, mein Leben, das ist so schnell vergangen. Aber er sagt dann, es war auch schwierig. Es war schwierig. Und dann, ja, dann passiert etwas. Der Pharao merkt, dieser Mann ist durch und durch echt und seine Beziehung zu Gott ist ganz klar. Und da passiert etwas, dass der alte Hirte den Pharao segnet. Pharaon andimaki Jacob ne azaki koko alibaki andimaki abondela pona ya pambola ye. Segen bedeutet, etwas Gutes über den anderen auszusprechen. Und so konnte der alte Mann sein Zeugnis von Gott geben bei allen Schwierigkeiten. Gott war immer mein Gott. Jacob azaki sona pesaki ba occasion na libosa batu nyonso na ange pusanaki ata toto la makamonza masaki na vina bokomoza na vio ezali relation makasi na nzambe po ndoko pambola ba misusu na nzela ya vina bino makambo vivra na nzambe. Ich bete darum,